Alle Herhören, kommt her zu mir. Was gibt's denn? Heute müssen wir an der Brücke weiterarbeiten. Warum seid ihr noch nicht unterwegs? Oh, ich werde in wenigen Minuten nachkommen. Zeit für ein kleines Schläfchen. Ich suche mir ein stilles Eckchen und... Pauli, Schlumpf, wohin willst du dich verdrücken? Oh, ich... Sofort wieder an deine Arbeit, wie alle anderen auch. Ja, Papa Schlumpf. Oh, diese Schlümpfe, die machen mich verrückt. Hallo, Hefti, wie geht's voran? Oh, gut, Papa Schlumpf. Kannst du mir mal einen Spaten herwerfen? Hier kommt er. Was für ein Spaten ist das denn? Das ist meiner, Papa Schlumpf. Juhu, Papa Schlumpf. Findest du das nicht wundervoll? Ich habe die Farbe selber gemischt. Ach, mit offenen oder geschlossenen Augen? Sehr humorvoll, Papa Schlumpf. Ich sage ja immer, dass Papa Schlumpf ein wirklich sehr humorvoller Schlumpf ist. Meine Nerven können sowas einfach nicht mehr aushalten. Fauli Schlumpf, geh sofort in den Wald und fäll ein paar Stämme. Viele Stämme. Los, beweg dich. Warum ist das Leben mit diesen Schlümpfen nicht leichter? Die treiben mich allmählich noch zum Wahnsinn. Ja, mein erster Stamm. Fliege, hau ab. Verschwinde, kratz die Kurve hier. Ja. Ja. Aua, sie hat mich gebissen. Oh, was ist mit mir los? Ich bin so... Dieser faule Schlumpf meint wohl, er kann die alten Gewohnheiten wieder aufnehmen. Glücklicherweise faulenzt er bei der Arbeit herum, Papa Schlumpf. Tatsächlich. Nicht so viel Schlaubi. Geh lieber und such ihn. Ja, Papa Schlumpf. Fauli, wo bist du? Fauli ist da hinten, aber er ist vollkommen lila und alles, was er sagt, ist Guap. Fauli hat eben Sinn für das Farbenfrohe. Aber dieses Guap! Oh. Das ist ja entsetzlich. Fauli muss von einer Purpurfliege gebissen worden sein. Eine Purpurfliege? Oh, da ist er ja. Er läuft ins Dorf. Fangt ihn! Darüber! Haltet den Schlumpf! Wir haben ihn. Armer Fauli, bringt ihn in sein Haus. Der letzte ähnliche Fall ereignete sich, als ich noch ein Schlümpfling war. So etwa 100 Jahre alt. Und ich kann mich nicht erinnern, was dagegen geholfen hat. Ich muss die genaue Formel finden, um dem armen Fauli zu helfen. Der lila Schlumpf hat mich gebissen. Guap, guap. Ach du lieber Schlumpf, es ist ansteckend. Alle raus hier, ich muss ein Mittel entdecken, bevor es zu spät ist. Aufwachen, Schlümpfe! Ich glaube, ich habe das Mittel gefunden, aber zum Ausprobieren müssen wir einen lila Schlumpf einfangen. Es wird gefährlich sein, die Lila stecken an. Wer meldet sich freiwillig? Ich! Also gut, verteilen wir uns und durchsuchen jeden Busch. Guap, guap! Hey, Freunde, ich hab hier einen! Guap!
glaube, ich ahnte ja nicht, dass du so tapfer bist. Ach, Schlumpfine, es war... Keine Angst. Okay, fangen wir also an. Andy, halt seinen Schwanz. Er ist immer noch lila. Schnell, bindet ihn los und bringt ihn ins Bett. Schlumpf. Ja, man könnte fast seinen Appetit verlieren. Au! Er hat mich gebissen! Verschwinde! Papa Schlumpf! Au! Das ist eine Katastrophe. Ich muss sofort ein anderes Gegenmittel finden. Schlümpfe, ich hoffe, diese Mischung wird es nun schaffen. Und noch einmal, ich brauche Freiwillige, um die ganze... Oh nein, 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 nein. Aha, so ist das also. Du, du und du. Euch habe ich ausgesucht. Und nun schlumpft mal schön. Jawohl, Papa Schlumpf. Gute Arbeit, Schlümpfe. Und nun wollen wir es mal versuchen. Schlümpfe, keins meiner Gegenmittel hat gewirkt und die Zeit läuft uns davon. 15 haben sich bereits angesteckt. Und diese 16... 17 müssen geheilt werden, bevor wir ausgelöscht sind. Unsere letzte Hoffnung ist, diese fürchterliche Purpurfliege zu fangen. Vielleicht erfahren wir dadurch, was unsere 17 heilen kann. Geht und Weidmanns Schlumpf. Quack, au! Oh nein, schon wieder einer. Oh, wir haben die Purpurfliege. Ja, wir haben sie. Oh. Oh. Hilfe! Oh. Aha, das ist sie. Na also. So, haltet mich fest! Hilfe! Ach, ich habe alles versucht und nichts hat gewirkt. Als letzter Versuch eine Tuberose. Und dann weiß ich nicht weiter. Hurra! Das war's. Das ist das Gegenmittel. Tuberose-Pollen. Schnell, Schlümpfe, pflückt alle Tuberose-Blüten, die ihr finden könnt, und bringt sie her zu mir. Gemacht, Schlümpfe. Die Pollen sind verteilt. Wenn ihr leer gepustet habt, füllt aus diesem Glas nach. Papa Schlumpf! Oh, Papa Schlumpf da! Die Violetten kommen! Angriff! Quap! Spritzen fertig! Oh, was ist denn das gewesen? Nicht aufgeben, Schlümpfe! Großer Schlumpf, ich bin der Einzige, der übrig geblieben ist und die Pollen sind ausgegangen. Ja. Ich muss mir aus dem Labor neue holen. Nein, die Schlümpfe werden nun nie mehr... Oh.
wunderbarer Anblick ihr für mich seid. Nie wieder will ich mich über meine lieben kleinen Schlümpfe beklagen. Ich liebe euch alle so, wie ihr seid. Und wir lieben dich auch, Papa Schlumpf. Wap! Oh! Wap, wap! Ah! Reingefallen! Papa Schlumpf hat sein Versprechen wirklich gehalten. Er hat sich nicht erst beklagt. Ja, Schlumpfi-Türken, das ist die furchtbarste Trockenheit, die wir seit Schlumpfis langer Zeit gehabt haben. Die Hitze trocknet mich genauso aus wie mein Kraut. Ach, das Wasser zischt weg wie auf dem Bicheleisen. Was für ein Tag, man könnte schmelzen. Oh. Oh ja, es ist viel zu heiß zum Schlafen. Viel schlimmer noch, es ist viel zu heiß zum Essen. Ich weiß, was ich gegen die Hitze tue. Ich mache mir einen großen Becher Schlumpfbeerensaft und den trinke ich dann ganz allein aus. Oh nein! Keine Schlumpfbeeren! Und keine Schlumpfbeeren, das bedeutet kein Schlumpfbeerensaft. Wenn diese Formel wirklich stimmt, dann werde ich kleine Wolken in große verwandeln können. Und dann werden wir endlich Regen haben. Oh. Oh, ah, halt. Ich bin doch keine Stubenfliege. Warte, wenn ich doch nur die Elfenwurzel erreichen könnte. So, mein Vergrößerungsmittel funktioniert. Und jetzt werde ich es bei den Wolken versuchen. Wow, ich wette, dieses Mittel wird auch was anderes vergrößern. Kleine Schlumpfbeeren zum Beispiel. Ich werde nur ein klitzekleines bisschen mixen. Oh, Hefty, es ist wirklich lieb, dass du all diese schweren Steine aus meinem Garten wegfährst, besonders bei der Hitze. So, das wär's. Oh, du bist so stark. Wenn ich das hätte tun müssen, wäre ich in Ohnmacht gefallen. Mach's gut. Der Schlumpfbeerensaft prickelt schon auf meiner Zunge und er wird nur mir gehören. Au! Naja, dann muss ich mir eben eine neue Portion mixen. Hey, was ist denn nun kaputt? Vielleicht ist es die Hitze und ich träume das nur. Oh, das ist kein Traum. Oh, Papa Schlumpf! Also, wie hatte ich das denn gemacht? Ein wenig Löwenzahnessenz? Ein bisschen Krötenspucke? Papa Schlumpf! Oh, ich glaube, da kommt jemand. Papa Schlumpf, ich bin's, Hefty. Bitte mach schnell auf. Hefty, es ist nicht nötig, so einen Riesen. Ah! Er ist ein Monster. Schnell, Schlaubi. Wo ist Papa Schlumpf? Er muss mir helfen, bitte. Ich ruhte mich gerade am Schlumpfbärenhügel ein bisschen aus und, Schlumpfbärenhügel? Ja, und ganz plötzlich rieselte dieses Zeug auf mich herab und... Ein Zeug wie... Puder? Ja. Oh. Und ich muss sofort Papa Schlumpf bitten, dass er mich wieder auf meine normale Größe bringt. Warte, ist gar nicht nötig, es Papa Schlumpf zu sagen. Hä? Ich meine, sieh dich doch mal um. Jetzt kannst du doch Dinge tun, von denen wir alle nicht mal träumen, stimmt's, Schlümpfe? Ja, genau! Weil du nämlich der stärkste Schlumpf der Welt bist. Hey, das ist wohl wahr. Ich wette, ich kann jetzt alle Steine aus Schlumpfines Garten mit einer Hand rausschmeißen. Nein, Hefty, warte, mein Garten! Keine Angst, Schlumpfine, ist eine Kleinigkeit für einen starken Riesenschlumpf. Schlaubi, wie hat denn das alles angefangen? Das ist ein Wunder, wie? Wow! Na, Schlumpfine, was sagst du dazu? Oh nein, das ist mein Haus! Hey,
Ich wusste gar nicht, wie stark ich bin. Oh, wir holen lieber schnell Papa Schlumpf. Warte! Papa Schlumpf ist mit was Wichtigerem beschäftigt und wir sollten ihn nicht mit unseren winzig kleinen Problemen belästigen. Das nennst du kleine Probleme? Und nun werde ich etwas tun, was ich schon immer tun wollte. Ich werde mir Gargamel vornehmen. Oh nein! Hefty, warte! Oh, bitte tu das nicht, Hefty. Gargamel ist gefährlich. Jetzt nicht mehr. Ich werde ihm endlich alles einzahlen. Den Ihr braucht euch nicht die geringste Sorge zu machen, Schlümpfe. Ich weiß ganz genau, was ich tue. Jetzt reicht's mir. Ich gehe und hole Papa Schlumpf. Ja, hol dir Papa Schlumpf. Oh, ich habe ein Monster geschaffen. Oh, ich hasse diese Art von Wetter, sonnig, hell, freundlich. Diese Art von Wetter, wo diese verkommenen Schlümpfe sich freuen. Ekelhaft, wie gern würde ich sie zerquetschen, diese kleinen, scheußlichen Kreaturen. Ich würde ihnen das Lachen von ihren blauen Gesichtern kratzen. Lass mich los, du Dummkopf. Ich habe dir verboten, mich zu stören, wenn ich gerade so herrlich böse bin. Hä? Was ist das? Ich glaube, ich träume. Jetzt kommt die Abrechnung, Gargamel. So, Schlumpf. Du bist zwar groß, aber ich bin immer noch größer als du. Tatsächlich? Ich habe dich. Du bist ja unverschämt, du Zwerg. Schreien hilft dir nicht, also halt die Luft an. Ich bringe dich in unser Dorf als mein Gefangener, du Zauberfatzke. Und das wagst du? Oh, in euer Dorf? Richtig verstanden. Also, marsch. Du hast recht, du hast gewonnen. Bitte, bitte, tu mir nicht weh. Ich hoffe, ich kann mich befreien, bevor er mich in diesen großen Sack da an der Wand steckt. So, und jetzt hab ich euch beide. Oh ja, du bist der Größte. Psst, das Heiligen, spiel doch mit. Das ist unser Freifahrtschein nach Schlumpfhausen. Ist das nicht wunderbar? Ja. Das Katapult ist fertig, Papa Schlumpf. Sehr gut, Handy. Nun wollen wir sehen, ob wir die Wolken vergrößern können, sodass sie uns Regen bringen. Papa Schlumpf! Oh, Papa Schlumpf! Komm schnell! Schlumpfine, was ist los? Hefty ist ein riesiger Riese geworden. Ein Riese? Ja, und er ist losgezogen, um Gargamel zu fangen. Hört sich an, als hätte das was mit meinem Vergrößerungsmittel zu tun. Schnell ins Dorf! Ach, mir ist so schlumpfig. Das ist ja schrecklich. Und ich bin an allem schuld. Du bist schuld? So ist es? Ja. Warte, bis Papa Schlumpf dahinter kommt. Hallo, Schlumpfe. Alle Probleme sind gelöst. Seht mal, wen ich hier mitbringe. Nein, Gargamel. Oh nein! Ihr braucht euch nicht zu fürchten. Ich habe ihn eigenhändig gefangen. Und zwar ein für alle Mal. Oh, ich werde dir eine Lehre erteilen, die du nie... Irrtum! Oh, hey, das ist unfair. Lass mich raus, du Angeber. Und nun schnappen wir uns die anderen auch noch, Azrael. Ja. Was willst du denn tun, Papa Schlumpf? Dieses Zaubergemisch löst unsere Probleme, aber vielleicht verschlimmert es sie auch. Meine kleinen Schlümpfe, wir müssen uns schrecklich beeilen. Passt auf, was ihr tut. Ich habe euch. Endlich habe ich euch. Ich habe euch alle. Azrael, la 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 la. Juhu, ich bin hier. Fang uns doch, fang uns doch. Lass dich doch von denen nicht zum Affen machen, Azrael! Kannst du diese lächerlichen Erzenköpfe nicht fangen? Azrael! Hier sind wir! Fertig, Schlümpfe! Azrael, du lässt dich von denen reinlegen? Du bist wirklich ein hirnloser Versager.
Ein solch blödsinniges Verhalten kann ich nicht ungestraft lassen, Azrael. Deshalb habe ich beschlossen, all diese Schlümpfe für mich allein zu behalten. Azrael, nein, das war doch nicht mein Ernst. Das war doch nur ein Scherz, was man so dahin redet, wenn der liebe Tag lang ist. Ich überlasse dir natürlich einige Schlümpfe ganz gern und wenn du willst, auch einige mehr. Und wenn ich es mir richtig überlege, dann auch alle. Ja! Ja! Nein, Azrael, nein! Das war doch alles nur Spaß. Du kennst mich doch. Du weißt doch, wie gern ich lache. Aber ich glaube, jetzt werde ich bald weinen müssen. Aha! Hefti, ein bisschen von dieser Elfenwurzel wird schon alles wieder ins Lot bringen. Wow, danke, Papa Schlumpf. Groß zu sein war ja für eine Weile ganz schön, aber da ist es so furchtbar einsam da oben. Und bei Azrael wird das Mittel nach einiger Zeit seine Wirkung verlieren, aber nicht, bevor er Gargamel weit genug weggejagt hat, damit er unser Dorf nie wiederfindet. Und jetzt wird es Zeit für die Beseitigung des ganzen Mülls. Schlaubi? Ei, ei, Sir, Papa Schlumpf. Zur Stelle, Papa Schlumpf. Ja, Papa Schlumpf, eine brillante Idee. Könntest du nicht so ein Putzmittel vielleicht zaubern, das ich anstelle von dem hier benutze? Ein Zauberputzmittel? Oh nein! Kein Zauber. Was bildest du dir ein, Schlaubi Schlumpf? War doch nur ein Scherz. Ich fürchte, das Erste, was Schlaubi zu reinigen hat, wird er wohl selbst sein. Schlumpfine, ich glaube, da hast du zweifelsohne vollkommen recht. Pommes, das Geschmuller! Pommes, Seht doch nur, wie schlumpfig es ist, wenn solche wie wir so fleißig wichtig sind. Poeti, schau, was du angerichtet hast. Oh, tut mir leid, Hefti, aber das inspiriert mich. Oder an den Strich. Voilà. Einfach hochgradig künstlerisch. Clumsy? Hallo, Toulouse. Clumsy, was bist du doch für ein... Tut mir leid, Hefti. Pass auf, Clumsy. Schlumpf noch mal, Clumsy. Du, Tollpatsch, du hast mein Meisterwerk ruiniert. Was ist ein Tollpatsch? Du bist ein Tollpatsch. Geh und mal dein Meisterwerk woanders, Toulouse. Du hast selber Schuld. Das soll meine Schuld sein. Dann bleibe ich keine Sekunde länger hier. Ein Pinsel ist eine gar schlumpfige Sache. Zurück an die Arbeit, Poeti. Ich kann nicht arbeiten, wenn ich inspiriert bin. Aber Schlumpf, wie soll ich nur meine Gedichte schreiben, wenn alle Schlümpfe mich ständig anschreien? Und wie soll ich mein Meisterwerk vollenden? Also, es gibt die richtige Zeit und den richtigen Schlumpf für alles, meine Kleinen. Ich hab's. Heute Nachmittag veranstalten wir eine Kunstausstellung, wo ihr dann alle eure schönen Bilder und Gedichte vorstellen könnt. Oh, danke, Papa Schlumpf. Merci, Papa Schlumpf. Oh. Der Apfel ist ein schlumpfig Ding, hell und rot. Bis er auf deinem Kopf macht Ping. Man sollte tunlichst vergessen, einen schlechten Apfel zu essen. Der Apfel ist ein schlumpfig Ding, auch bei einem König macht er Ping. Eines noch vernehmt ihr, Leute. Schlumpft ein Wurm im Apfelhaus, schlumpft er auch im Magen Eider draus. Ich verstehe. Ihr wisst es einfach nicht zu würdigen. Sehr interessant. Scheint mir nicht so schlumpfig. Was ist das? Tja, ich weiß nicht. Das ist aber schön, Toulouse. Wer ist sie? Wer sie ist? Wieso? Sie ist du, Schlumpfine. Ich? Nein, das ist nicht Schlumpfine. Sie lächelt doch nicht so. Ich hasse ein Lächeln wie dieses da. Na, dann sieh es dir doch nicht so genau an, Dummköpfe.
Was hat er damit gemeint? Also, Schlaubi, wie gefällt dir mein Meisterwerk? Die blauen Hosen sind definitiv falsch. Papa Schlumpf sagt, dass Schlümpfe niemals blaue Hosen tragen. Und wenn Papa Schlumpf das sagt... Blaue Hosen? Ich zeig dir was von wegen blauer Hosen. Du, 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 du. Ich glaube, ich bin jetzt eingerannt. Ich hasse moderne Kunst. Dummköpfe! Keiner versteht uns, Poeti Hui. Hui heißt richtig. Ich wünschte, wir könnten auch so wegschwimmen wie der Schwan. Ja, denk nur, wie friedlich er es hat. Schwimmen zu fernen Inseln. Ohne, dass ein Schlumpf ihn stört. Toulouse, das ist es. Wir hauen einfach ab auf eine ferne Insel. Ah, oui, wo wir unsere Meisterwerke vollenden können. Und die Gedichte. Das einzige Problem ist nur, wie kommen wir dahin? Wir könnten eines der Boote nehmen. Oh, wie? Ich werde gleich meine Sachen holen. Und ich dichte eine Nachricht für Papa Schlumpf. Sowas wie, lebt wohl, ihr frechen Schlümpfe. Der Fluss scheint mir wie ein geliebter Bruder. Und wir müssen noch nicht einmal rudern. Pass doch auf, wo du hinfährst, Toulouse. Was kümmert mich das Ruder? Ich male mein Meisterwerk, du steuerst. Ich? Aber ich dichte doch. Oder an den Fluss. Also, ich male den Fluss und dieses Bild spricht mehr als 1000 Worte. Ja? Also ich kann dein Bild nur mit einem Wort beschreiben. Hässlich! Du bist ein Esel. Oh, ja? Oh, wie? Sagst du? Du hast keinen Sinn für das Bildliche, du Kretter. Oh, meine Knochen tun weh. Es braut sich sicher ein Sturm zusammen. Papa Schlumpf! Handy fand diese Nachricht von Poeti und Toulouse. Sie sind weggelaufen. Ja, du hast recht. Sie sind auf dem Weg zur Sturminsel. Aber da ein Unwetter im Anzug ist, werden sie es vielleicht nicht schaffen. Komm, Schlumpfine, wir versuchen sie aufzuhalten. Toulouse und Poeti befinden sich in großer Gefahr. Für ihre Rettung brauche ich ein paar Freiwillige. Gehst du? Ich habe hier so viel zu tun. Ich werde gehen. Ich mag Poeti und Toulouse, obwohl sie ein bisschen komisch sind. Ich gehe auch. Wir werden auch gehen, nicht Schlaubi, oder? Wo gehen wir überhaupt hin, Schlaubi? Nun, ich komme auch mit. Naja, denn dieses Dorf braucht noch mehr Kunst als nur mich. Ich werde auch gehen, Papa Schlumpf. Ich hasse gehen. Gut, wir haben keine Zeit zu verlieren. Lasst uns losschlumpfen. Schneller, meine kleinen Schlümpfe, schneller! Wir müssen sie finden, bevor der Sturm losbricht. Wie gut ist es, so dahin zu treiben, weit weg von all den stinkenden Schlümpfen. Wir fangen uns einen dicken Fisch und legen ihn auf den gedeckten Tisch hier. Da ist der Toulouse, der große Schlumpffluss. Dann ist es an der Zeit, Segel zu setzen. Eine wirklich schlumpfige Idee. Wie machen wir das? Das weiß ich auch nicht. Ich dachte, du wüsstest es. Au! Vorsicht, du Dummkopf! Dummkopf? Du nennst mich einen... Hey! Ich sage dir, pass auf, was du tust, Poeti! Pass doch selber auf! Immer soll ich aufpassen. Du kannst doch auch mal aufpassen. Aber nein, du sitzt nur da und kommandierst herum. Warum soll eigentlich immer ich alles machen? Was erzählst du denn dafür eine Quatsch? Das stimmt doch gar nicht. Ach, du kannst mich mal. Ich hasse Rudern. Da sind sie. Sie rudern geradewegs in das Zentrum des Sturms. Schneller, meine kleinen Schlümpfe! Sie haben keine Chance, da rauszuschlumpfen! 2 Stunden und kein einziger Biss! Ich lehne es aufs Schärfste ab, ohne Fisch nach Hause zu gehen. Hörst du, Azrael? Ja.
Aber jetzt, es hat einer angebissen, na endlich, und es ist ein großer Asrael. Ja. Ach, du abscheulicher, verdammter Fisch. Oh mein Gott! Oh mein Gott! Toulouse, liebst du nicht auch die Natur in ihrem Urzustand? Was meinst du mit lieben? Natur in ihrem Urzustand ist eine verdammte Katastrophe! Nein, nein, Toulouse, das ist genau das, was inspiriert. Oh, du, mein großer Schlumpffluss, so gewaltig und liebenswert. Du, meine Güte! Oh, Séraphine, Hilfe, Hilfe! Mir wird schlecht! Hilfe! Oh, nein! Du und deine verrückten Ideen, Poetie! Um ein Aar wären wir tot gewesen. Sieh doch das gute Toulouse. Wir sind hier. Und kein Schlumpf weit und breit. Oh, oui, oui, magnifique. Komm mit, wir sehen uns mal um. 100 weiter, wir sind gleich da. Poeti und Toulouse werden diesen Sturm niemals lebendig überstehen. Wir können vor Glück sagen, wenn wir es schaffen, Häftling. Was war das? Es hat sich angehört wie... Nein, das ist unmöglich. Hey, passt auf! Hey, wir sind auf der Insel. Wir haben es geschafft. Naja, also, zumindest sind wir in Sicherheit. Passt auf da unten! Autsch! Pass doch auf, wo du hinfällst, Clumsy! Entschuldigung, Schlaubi. Vielleicht haben es die beiden ja auch bis hierher geschafft. Das hoffe ich doch sehr. Oh Gott, mich verlassen die Kräfte, Azrael. Halt ihn doch auf! Halt an, du verdammter Fisch! Ich meine, lieber Fisch, liebes Fischlein. Nein! Azrael, du blöde Katze, du hast den dicken Fisch entkommen lassen. Also, was ist denn nun schon wieder, Azrael? Nun gut, Azrael. Wenigstens sind wir an Land. Wart auf mich, du verdammte Katze! Oh, Papa Schlumpf, glaubst du, dass wir Poeti und Toulouse je finden werden? Es ist eine sehr große Insel, Schlumpfine. Aber morgen werden wir sie bestimmt finden. Au! Autsch! Fang ihn, Azrael, fang ihn! Das ist unser Frühstück! Lass ihn nicht entkommen! Na, warte! Ja! Das darf doch nicht wahr sein. Unser Frühstück ist entkommen. Wir müssen Poeti und Toulouse finden.
Ich hasse Aufstehen. Sieh dir das mal an, Azrael. Ein überaus schwachsinnig kleines Boot. Warte, das ist ja ein Schlumpfboot. Azrael, es gibt Schlümpfe auf dieser Insel. Ja, und sie werden uns nicht mehr entkommen können. Na? Poemi! Tolusi! Poemi! Tolusi! Oh, Schlumpfmarmelade und Schlumpfkuchen fein. Der Morgen erinnert mich, wie hungrig ich sein bin. Oh, Tolusi, es hat keinen Sinn. Die einzige Inspiration, die ich habe, ist Hunger. Ja, mir geht's auch so. Ich kann nur noch an Essen denken. Ich vermisse schon richtig das Dorf und die Schlümpfe. Ja, oui. Dabei ist es viel besser hier. Oh, oui, oui. Besser schon. Aber ich frage mich, was die anderen jetzt machen. Ah, wahrscheinlich arbeiten wie immer. Zum Beispiel abwaschen, und zwar die Frühstücksteller. Ja, und sich vorbereiten auf das Mittagessen. Oh. Gargamel! Macht schnell! Schlumpft alle in die Höhle! Los! Azrael! Komm sofort hierher! Wir müssen die Schlümpfe finden! Azrael! Los, komm weiter! Du bist ein solcher Trottel, Azrael! Du sollst Schlümpfe jagen und nicht rumtrödeln! Inspiration, so komm doch schon! Ah, ich hab's! Oder an das Spiegelei! Nein, das kannst du nicht! Du siehst doch, dass ich das Porträt des Spiegeleis mache! Spiegelei? Ich hab's mir aber zuerst ausgedacht! Mal doch ein gekochtes Ei. Das lehne ich ab. Gekochte Eier machen mich krank. Ja, und deine Gemälde machen mich krank. Ist das wahr? Ja, das ist wahr. Dann werde ich dir eine dicke Lippe verpassen. Und ich dir ein dickes Auge. Nun, meine kleinen Schlümpfe, ich glaube, wir haben gefunden, was wir suchten. Du, kleiner, vertrockneter Käsekuchen. Du, verknöcherter Alter. Poeti Tolusi, hört sofort mit dem Geschlumpfe auf. Papa Schlumpf! Gute Arbeit, Azrael. Alles, was wir jetzt noch tun müssen, ist ihnen folgen. Aber Papa Schlumpf, wir können noch nicht gehen. Ich habe doch mein bestes Gedicht noch nicht geschlumpft. Ja, und ich mein allerbestes Bild noch nicht. Azrael! Und wo Azrael ist, Azrael! Fang sie, Azrael, oder ich werde dich zum Wollknäuel machen. Oh, ich habe mein Meisterwerk vergessen. Und ich meine Gedichte. Hey, irgendjemand hat unser Boot zerstört. Gargamel. Du hast gerufen, Papa Schlumpf. Azrael, wir sind gerade dabei, den Fang des Tages zu machen. Denk ja nicht, dass ich Angst vor dir habe, Gargamel! Au, mein Zeh! Dafür wirst du mir bezahlen, Schlumpf! Schon bald, Azrael, wird es für uns ein wundervolles Schlumpffest mal geben. Retten, Tolusi. Oh, wie? Aber wie? Ich weiß nicht, aber uns muss schnell was einfallen. Komm mit. Aha, das Ende naht, ihr flennenden Schlümpfe. Es ist Mittagszeit. Noch irgendwelche letzten Worte, bevor wir essen? Ja, Herr Gargamel, ich hätte da noch ein letztes Wort. Noch einer?
Also gut, sag, was du willst, Schlumpf. Und dann kommst du genau wie die anderen in den Kochtopf. Ja? Oh, armer, großer Gargamel, welch eine Trauer. Keinen Schlumpf wirst du mehr hassen können, du ach so Schlauer. Aus Hass hast du sie allesamt gekocht, aber ab morgen bleibt dein Magen ein großes Loch. Vorbei, holdes Schlemmen, denn jetzt, wo auch der allerletzte Schlumpf in deinem Kochtopf traurig lungert, wirst du verhungern. Oh nein, oh nein, oh nein, oh nein, es ist wahr, es ist wahr. Du hast recht, du hast ja so recht. Ach, es war so schön. Du kannst gehen, poetisch Schlumpf. Es muss ja wenigstens ein Schlumpf zum Jagen übrig bleiben. Was für eine Zukunft hätte ich denn sonst ohne Schlümpfe? Das war ein Meisterwerk der Kunst, Poeti. Ah, oui, das war sozusagen ein Meisterwerk par excellence. Oh, nett von euch, danke. Aber wir haben da noch ein großes Problem, Papa Schlumpf. Wie kommen wir von der Insel runter? Das ist ein Problem. Azrael, die Schlümpfe sind verschwunden. Finde sie! Schlümpfe, folgt mir! Azrael, ihnen nach! Sie dürfen nicht entkommen! Los! Der Baumstamm! Schlumpft ihn ins Wasser! Schnell! Hier lang, Azrael! Da sind sie! Fang sie! Gargamel, hier bin ich! Du schon wieder? Na los, Azrael! Fang sie! Mach schnell, schnell! Sie sind in die Höhle gelaufen. Toulouse, das war wirklich dein größtes Meisterwerk. Oh, merci, Poeti, merci. Papa Schlumpf, warte! Ich halte das nicht mehr aus. Ich hasse diese Schlümpfe. Ich hasse sie, aber ich werde sie kriegen. Zum Boot, Azrael. Die werden nicht weit kommen. Ja. Papa Schlumpf, sie holen auf! Mach dir keine Sorgen, Schlumpfine. Hilfe, Hilfe! Wir sinken! Runter da, du Dummkopf! Hilfe! Schlümpfe, ich kriege euch! Und wenn es das Letzte ist, was ich tun werde... Wie hast du das gemacht, Papa Schlumpf? Wieder einer deiner Zaubertricks? Kein Zaubertrick, Schlaubi. Ich habe nur ihren Stöpsel rausgeschlumpft. Oh, Ode an den Stöpsel. Aha, es gibt nichts Tolleres als Schlumpfballspiel nach einem Picknick. Ja, da fang. Ich bevorzuge den Picknickteil. Achtung, Totti! Das Spiel gefällt mir mehr und mehr und mehr. Ich hol ihn. Hab ihn! Hey, das ist nicht unser Schlumpfball! Oh, eine Kristallkugel und so schön! Sie sieht aus, als könnte man sie essen. Lass sie uns mit ins Dorf nehmen. Gute Idee! Es ist schon fast Mittag. Sie haben den Köder. Hört mal her, ihr Trolle! Bald werden wir die Welt da oben genauso regieren wie die hier unten. Aber Krag, die Sonnenschutzschilder sind noch nicht fertig und ohne sie können wir nicht ans Tageslicht. Wir sind zu wenige dafür, auch für das Feuer, damit es nicht ausgeht. Mach dir keine Sorgen, bald haben wir viele kleine blaue Sklaven, die für uns arbeiten werden. Oh, Papa Schlumpf, mir geht es aber gar nicht gut. Ist es zu spät? Nein, nur zu voll. Ach, wisst ihr, das müssen die wenigen Nüsse gewesen sein. Oder die Schlumpfbeeren. Oder vielleicht die Waldpilze oder die wilden Zwiebeln. Vielleicht waren es auch die Sonnenblumenkerne oder... Totti, hör auf, du machst uns ja ganz krank. Ich hasse krank machen. Ruh dich erst mal ein bisschen aus. Ich werde dir ein Schlumpfmittel mischen. Ja, Papa Schlumpf. Oh,
Ich werde nie wieder etwas essen. Naja, vielleicht nicht gerade nie. Hier, Torti, behalt sie. Vielleicht hast du Freude dran. Oh, schönen Dank, Handy. Aber das bin ich ja. Und all die Leckerbissen, von denen ich geträumt habe. Ich kann sie richtig schmecken. Boom! Willkommen, Sklave! Sklave? Warte mal, wer bist du? Und was hast du mit mir vor? Hey, Torti, ich hab genau das Richtige für dich, damit du dich besser fühlst, nämlich mich. Torti? Sag mal, wo bist du denn? Torti! Oh, was ist denn das? Das ist ja wie ein Spiegel, nur noch besser. Beauty! Torti, was tust du denn hier? Beziehungsweise, was tue ich denn hier? Nicht reden, sondern arbeiten! Ja, Sir. Ja, Sir. Das wird Torti wieder auf die Beine bringen. Ist ja komisch. Keine Schlümpfe weit und breit. Wo ist Farmi-Schlumpf? Ist ihr das nicht? Und Hefti sollte doch das Holz hacken. Au! Und Schlumpfine hat ihr Bild nicht fertig gemalt. Wo sind sie denn bloß alle? Oh, seht nur, das bin ja ich und der süße Vogel. Nein, das bin ich. Und ich bin stärker, als ich je zu träumen gewagt hätte. Seht nur, das ist die Ernte, von der ich immer geträumt habe. Sobald sie die Kristallkugel anfassen, werden wir sie alle haben, den ganzen blauen Haufen. Hört auf, die Luft zum Atmen. Wo ist der überhaupt? Und was macht diese Kristallkugel hier? Ich hab sie gefunden, Papa Schlumpf. Ist sie nicht schlumpfig? Du kannst die schönsten Träume in ihr sehen. Oh, na ja, Träume sind wichtig, so viel ist sicher. Aber ohne harte Arbeit gehen sie nur selten in Erfüllung. Jetzt aber zurück an eure Arbeit. Wieso? Das bin ja ich. Ah, ja, eine große Persönlichkeit. Ja, nur weiter so, Schlümpfe. Fass sie an. Was ist passiert? Verdammt, die Blauen haben die Kugel zerbrochen. Danke, Schlümpfe. Wenigstens können sie jetzt nicht noch mehr von uns fangen. Oh doch, das können wir. Hier, legt draußen eine andere Kristallkugel hin. Das hat den Schlümpfen gefallen. Sie werden noch mehr sehen wollen. Oh nein! Au! Au! Los, arbeitet weiter, Sklaven! Hört zu, Schlümpfe, die Tagträumerei ist vorbei. Hol Torti und Beauty und lasst uns zurück an die Arbeit gehen. Du nicht, Handy. Sag mal, glaubst du, du könntest vielleicht noch so eine Kristallkugel finden? Tja, ich weiß nicht, Papa Schlumpf, aber ich kann mich ja mal umsehen. Gut, ja, tu das nur. Ich kann gar nicht abwarten zu sehen, wie mein Traum ausgeht. Ich glaube, hier war's. Hm? Oh, fein! Heute muss mein Glückstag sein. Hä? Was ist das für ein Geräusch? Hier seid ihr. Handy! Handy! Was tut ihr denn hier? Die Kristallkugel hat uns hierher gebracht. Es war Zauberei. Und die alten bösen Trolle zwingen uns, ganz schlimme Arbeit zu verrichten. Hol schnell Hilfe, solange du noch kannst. Du gehst nirgendwo hin, außer zur Arbeit. Ich komme mit Verstärkung zurück. Lauf, Handy! Hinterher! Er darf nicht entkommen! Schnell zurück! Trolle, wir müssen uns sofort etwas einfallen lassen! Was können wir denn tun, Krach? Ja, da gibt es wirklich nur eins. Folgt mir! Papa Schlumpf! Sehr gut, Handy, du hast eine gefunden. Oh nein, Papa Schlumpf, nicht! Handy, wenn ich fertig bin, kriegst du sie wieder. Aber Papa Schlumpf, es ist eine Falle! Ja. Eine Falle? Beauty und Torti sind von den Trollen gefangen worden und alles nur deswegen. Du erzählst mir besser die ganze Geschichte, Handy. Hefti!
wir können jetzt noch nicht aufhören. Papa Schlumpf sagt immer, was du heute kannst besorgen, das verschiebe nicht auf morgen. Exzellent, grab weiter. Bald werden uns alle Schlümpfe gehören. La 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 la. Ein schönes Schlumpfum. Ich muss wohl zu lange in der Sonne gelegen haben. Damals wächst ja auf einmal nach unten statt nach oben. Und dann bin ich ins Dorf gelaufen. Harmonie, Blasalarm. Wo sind die bloß alle? Verschwunden. Verschwunden? Du willst uns so verschlumpfen, Muffy. Das sind die Trolle. Ich hasse Trolle. Hey, lass mich los. Schnell, halte Papa Schlumpf fest. Zieh. Das Licht. So ist das also. Die Trolle mögen kein Licht. Aber Schlümpfe mögen sie. Darauf, da sind wir sicher. Nein. Die kommen sogar durch den Fußboden. Was sollen wir nur tun? Warte mal, ich glaube, ich hab's. Wenn die Kristallkugel Schlümpfe unter die Erde ziehen kann, dann müsste das mit Sonnenlicht auch möglich sein. Oh, ihr lausigen, widerlichen Trolle, ihr werdet mir nicht so einfach davonkommen. Eure letzten beiden Freunde da oben sind es, die nicht davonkommen werden. Ja, die Kristallkugel, irgendwas geht schief. Sonnenlicht! Kommt mit, es scheint zu funktionieren. Alle Ausgänge versperren! Lass keine Schlümpfe rein oder raus! Ja, klar! Das Licht! Wir sind gleich da, Papa Schlumpf! Oh! Halt! Bist du ein Troll oder ein Schlumpf? Ein Troll! In Ordnung! Passieren! Oh, Papa Schlumpf! Entschuldigen Sie, darf ich mal eben den Hammer haben? Was ist das? Das Licht, es ist weg! Ja, und damit auch all unsere Schlümpfe. Noch nicht, noch nicht! Schlümpfe, zieht doch, zieht! Wir ziehen ja! Zieht, Trolle, jetzt gehören sie alle uns! Nein! Da, das war die Kristallkugel! Sie war sowieso nichts mehr wert, seit die Schlümpfe ihr Geheimnis kannten. Fangt an zu graben. Wir müssen uns tiefer ansiedeln. Wir dürfen nie wieder so dicht unter die Oberfläche kommen. Ja, noch mehr graben. Und keine Sklaven, die uns helfen. Nicht reden, sondern arbeiten. Also als Spiegel könnte man sie noch gebrauchen. Aber sie zeigt keine Träume mehr. Ich habe mir dafür ein neues Spiel ausgedacht. Fertig, Hefti? Fertig, Schlumpfide. Und los! Großartig, Schlumpfine. Hey, jetzt ich mal. Nein, ich bin. Ich hab's zuerst gesagt. Jetzt will ich mal. Gib mir die Kugel. Oh, Papa Schlumpf, wirf doch auch mal. Nein, ich habe noch viel zu tun. Ihr könnt gern weiterspielen, aber erst macht eure Arbeit. Also geht schon. Ja, Papa Schlumpf. Volltreffer! Na ja, immer nur arbeiten, ohne dazwischen mal zu spielen, macht Papa auch keinen Spaß. Au! Au! Klamsi! Klamba! Klamsi! Aber Klamsi! Oh, warum macht ihr denn alle auf einmal Pause? Der neue Gartenweg sieht wunderbar schlumpfig aus, Andy.
Ja, jeder Schlumpf macht gute Arbeit, Papa Schlumpf. Au, pass doch auf, Clumsy. Vielleicht doch nur fast jeder Schlumpf. Clumsy, hau jetzt ab. Na schön, Hefty. Clumsy, warum gehst du nicht einfach ein paar Steine sammeln und überlässt uns das Hämmern? Doch, aber klar, Papa Schlumpf. Ich bin auch ganz schnell wieder zurück. Vorn kein Stein zu sehen, hinten kein Stein zu sehen, so weit das Schlumpfauge reicht, nirgendwo ein Stein. Auch nicht einer. Hey, hier bin ich richtig. Jede Menge Steine. Komisch sehen die alle aus, so durchsichtig. Wie demütigend. Wir waren unentwegt auf der Jagd nach den Schlümpfen, aber kein einziger von diesen blauen Wichten hat sich uns gezeigt. Mich deucht, es gibt heute wieder Kohl und Stinktierknochen in Sülze. Wenn nur ein kleines bisschen Glück unseren Weg kreuzen könnte. Oh, eine alte Scherbe. Aber das gibt's ja nicht. Azrael, das ist ein Diamant. Und hier ist noch einer. Und noch einer. Und noch mehr. Jemand muss sie verloren haben. Das heißt, es sind vielleicht noch mehr zu finden. Viel mehr. Komm, Azrael, hilf mir suchen. Hallo, Kumpels. Ich habe ganz viele schöne Steine für euch. Was willst du denn damit? Wie sehen die denn aus? Die sind so blass. Sind sie vielleicht krank? Ach, Unsinn. Steine sind Steine. Die werden nicht krank. Ich zeig's euch. Wirklich gut zerschlupft. Oh, Clumsy, diese Steine sind nutzlos. Ja, bring sie dahin zurück, wo du sie her hast und besorge gefällig Schlumpf. Ja, egal, wie man's macht, es ist immer verkehrt. Verflixt, ich kann suchen, solange ich will, weit und breit keine Diamanten mehr. Asael, konzentrier dich und hilf hier unten suchen. Diamanten fallen doch nicht aus den Wolken. Ein Schlumpf? Wer schmeißt also die wertvollen Klunker durch die Gegend? Hab ich dich! Hilfe! Papa Schlumpf, das bin ich. Clumsy hat Probleme. Schnell, wir müssen ihn da herausholen. So, so, du kleiner Schlumpf. Du schmeißt also deinen Schatz in der Gegend rum. Was denn für ein Schatz? Ich hab doch nur ein paar alte Steine verloren. Oh, Steine. Sag doch mal, Blauling, hast du noch mehr von diesen wertlosen, durchsichtigen Steinchen? Ja, ja, sicher, eine ganze Menge dort drüben in... In eurem Dorf, richtig? Nein, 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 in unser Dorf nicht, das ist ein Irrtum. Ach, denkst du etwa, du kannst mich für dumm verkaufen? Gargamel, vergreif dich nicht an dem Schlumpf. Schlümpfe, soweit das Auge reicht. Azrael, pass! Achtung, Schlümpfe, los! Ihr seid einfach impertinent. Ich werd's euch zeigen. Nehmt das und das und das. Aha. Beim Zeus, ich verschleudere ja meinen Schatz. Au, au, au. Au, au. Na, wo sind die Kerle? Wo sind sie hin? Ich muss ihre Diamanten haben. Ich werde ihnen die Steinchen schon abjagen. Nur die Ruhe. Wenn ich mit ihnen fertig bin, werden diese kleinen Monster froh sein, sie mir schenken zu dürfen. Denk dran, Muffi, unser Schlumpfauftrag lautet, viele schöne Steine zu besorgen. Also halt die Augen auf. Notfalls musst du alle Steine umdrehen. Kleiner Scherz. Ich hasse blöde Scherze. Soll ich dir was sagen? So gemeine Fallen hasse ich noch mehr. Und deshalb sagt Papa Schlumpf immer, schau genau, wo du hintrittst. Dann kann dir nichts passieren. Und außerdem... Hilfe! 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 Oh, was für ein Unglück, aber auch. Das tut mir wirklich außerordentlich leid. Tut es das? Ich dachte, ich hätte letzte Woche schon all diese schrecklichen Fallen abgebaut. Es könnten sich ja kleine, ängstliche Schlümpfe darin verletzen.
Auf Wiedersehen. Einen schönen Tag wünsche ich euch. Geht. Von dieser verlogenen Freundlichkeit bekomme ich Magengeschwüre. Ich bin schlecht und ich bleibe schlecht. Komm, Azrael, wir müssen uns auf unsere nächste gute Tat vorbereiten. In dieser Schlammkuhle finden wir demnächst auch ein paar Schlümpfe. Oh, was für eine schreckliche Situation. Ich werde euch aus dieser furchtbaren Lage sogleich retten und befreien. Oh, Gargamel, du rettest uns vor dem sicheren Tod. Na, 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 das ist doch selbstverständlich. Freunde. Aber Gargamel, du hast uns zuvor immer nur nach dem Leben getrachtet. Ja, du bist doch eigentlich der böse Zauberer, der Schlümpfe fängt. Aber in meine schwarze Seele ist ganz plötzlich die Sonne der Freundlichkeit eingedrungen. Und wisst ihr was? Die schreckliche Garstigkeit ist von mir gewichen. Warum gehen wir nicht in euer Dorf zu den Diamanten? Ich meine zu euren Bekannten und erzählen ihnen all die guten Neuigkeiten. Hallo, Papa Schlumpf! Stell dir vor, wer zum Abendessen kommt! Oh, Gargamel und Azrael! Alles in Ordnung, nur keine Angst. Wir sind in ein Sumpfloch gefallen und Gargamel hat uns gerettet. Toll, genauso wie er mich und Muffi gerettet hat. In mir steckt wohl ein guter Kern, Papa Schlumpf. Das glaubt doch kein Schlumpf. Hab doch Mitleid, Papa Schlumpf. Du weißt nicht, wie einsam ich war in den Wäldern. Immer euch lieben Schlümpfen nach dem Leben zu trachten, keine Freunde zu finden, Freunde für alle Zeit. Er will uns reinlegen, Schlümpfe. Aber Papa Schlumpf... Ich denke, wir sollten ihm wenigstens eine Chance lassen. Danke, Freund Beauty. Also, dann trage schon mal all das Brennholz hier zurück in euer Dorf. Doch können wir da noch einen kleinen Kaffeeklatsch veranstalten. Nein, kein Kaffeeklatsch, Gargamel. Komm, Freunde, wir verschlumpfen uns. Aber Papa Schlumpf... Ich kann ihn gar nicht verstehen. Bis bald, Gargamel. Judilu. Wenn Sie mich schon nicht zu den Diamanten bringen, dann werde ich Sie eben zwingen, die Diamanten zu holen. Hallo, mein kleiner Freund. Oh, tut mir sehr leid, Herr Gargamel. Unser Papa Schlumpf hat verboten, mit Ihnen zu sprechen. Nun ja, ich will doch nur einen klitzekleinen Gefallen von Freund zu Freund. Ja? Ja, ich will mir für einen guten Zweck die Steine ausleihen, die in eurem Dorf rumliegen. Kein Problem, ich werde Ihnen eine ganze Ladung herbringen. Das willst du tun? Oh, ich danke dir. Bin gleich zurück. Ich hoffe, ihr kommt schnell zurück. Mich juckt es schon überall vor Aufregung. Ja. Hallo, Herr Gargamel, ich hab Ihre Steine. Wundervoll, du findest mich hier. Azrael, ich hab's geschafft, ich bin reich, reich. Und um das Gebühren zu feiern, schenke ich dir diesen Wicht als Vorspeise. Hier bin ich. Lass mich sehen, lass mich sehen. Oh, das ist hinterhältiger Betrug, man hat mich betrogen. Das sind nur einfache Steine. Ja, aber Sie sagten doch... Mach dir nichts draus, Clumsy. Ich habe herausgefunden, was Gargamel gesucht hat. Hinter wertvollen Diamanten war er her. Diamanten? Was sind Diamanten, Papa Schlumpf? Dies. Die Menschen sind alle ganz verrückt nach diesen funkelnden Steinen. Dein sauberer Freund Gargamel hat dich nur ausnützen wollen, Clumsy. Oh. Kommt, meine Schlümpfe. Wir sind fertig mit diesem Subjekt. Wartet! Ich werde euch diese wunderhübsche Perlenkette dafür geben und dieses schöne Flitterzeug noch dazu und diesen Spiegel. Seht ihn euch an. Nichts zu machen, Gargamel. Aber Papa Schlumpf, ich könnte einen neuen Spiegel gut gebrauchen. Oh, und ich würde gern die niedliche Kette haben. Die Perlenkette könnte ich meiner Freundin verhökern. In Ordnung, in Ordnung. Wir treffen uns morgen Mittag in alter Frische am Fluss. Und wenn ihr nur ein Säckchen Diamanten mitbringt, dann werdet ihr euren Teil schon erhalten. Hier sind Ihre Diamanten, lieber Herr Gargamel. Ihr habt sie gebracht, meine kleinen Lieblinge. Wunderbar. Und nun seht, was ich Schönes für euch habe. Herr Barlea. Das habe ich erwartet und deshalb habe ich mich vorbereitet. Mächtiger Zauber, entfalte deine Kraft.
Red keinen Unsinn. Ich lass mir von dir doch keine Angst einjagen. Mächtiger Zauber, herbei, herbei. Höre meinen Schlumpfspruch. Und jetzt kaufen wir uns eine Villa in der teuersten Gegend. Das wird wohl nicht klappen, Gargamel. Das sind ja Schlümpfe. Wo sind denn all die herrlichen Diamanten hin? In dem anderen Sack, dank meiner erstklassigen Zauberformel. Nein! Oh nein! Papa Schlumpf, es tut uns leid, dass wir auf diesen Bösewicht gehört haben und nicht auf dich. Aber er war völlig verändert, richtig freundlich. Seht ihr, das beweist nur, dass man einigen Leuten nicht glauben darf, egal was sie auch sagen. Sehr richtig, Papa Schlumpf. Lass dich niemals von Freunden im Wald ansprechen und nimm auch keine Geschenke an. Oder wie ich immer zu sagen pflege, sei schlau und lass dich nicht hereinlegen.